Aus Hamburg zugeschaltet ist jetzt Welt-Herausgeber Stefan Aust. Und Stefan, du hast eine eigene Haltung zum Wahlausgang in Brandenburg. Die sieht folgendermaßen aus. Naja, es werden inzwischen mehr die Tage der blauen Augen. Jetzt hat es Dietmar Woidke getroffen, den Ministerpräsidenten des Bundeslandes Brandenburg. Seine SPD hat es gerade noch geschafft, mit 30,89% stärkste Partei in Brandenburg zu werden. Das sind immerhin rund 1,5% mehr, als die Partei der Blauen der AfD ergattern konnte. Das nennt man dann mit einem blauen Auge davongekommen. Grund zum Jubeln für einige im dauerhaften Wachkoma befindlichen Sozialdemokraten, die gerade in Thüringen und Sachsen zu feiern hatten, dass sie es dort mit 6,1 bzw. 6,2% doch noch in den Landtag geschafft hatten. Hier nur von blauen Augen zu sprechen, scheint untertrieben. Sowas nennt man K.O. Und schon kommt die Diskussion über ein Parteiverbot der Alternativen wieder hoch, und zwar aus höchst demokratischen Gründen. Dann könnte man auch gleich falschwahlverdächtigen Personen das Wählen verbieten. Vielleicht sollten sich diese Überdemokraten lieber mal mit den Gründen beschäftigen, warum AfD oder auch BSW gewählt werden. Grund ist die Politik der Gegenwart und der jüngeren Vergangenheit, der Ampel und ihrer Vorgängerkoalition aus Union und SPD. Vor allem die Flüchtlings- und Energiepolitik der Merkel-CDU, aber auch der gesammelte Unsinn der Ampel, von Habecks Wärmepumpendiktat, der Cannabis-Legalisierung, der jährlichen Geschlechtsumwandlung auf den Personalpapieren, der Geländefreigabe für Windparks aller Orten, der generellen Abschaffung der Atomkraftwerke und dem gleichzeitigen Import von Nuklearstrom aus dem Ausland, dem Verbot des Fracking und gleichzeitig Massenimport von Frackinggas aus den USA, dem für die deutsche Automobilindustrie selbstmörderischen Verbot der Verbrennermotoren, dem ständigen Beschwören der Klimaapokalypse für Billionen nutzlos zum Fenster rausgeworfen werden, hierzulande und in aller Welt. In Sachsen und Thüringen und jetzt in Brandenburg sind die Stimmengewinne von AfD und BSW nicht allein so hoch, weil Höcke und Wagenknecht aus jeweiliger Sicht der Wähler so großartig und so beliebt sind. Das Wahlergebnis ist gleichsam die Abwahl der Ampelkoalition SPD, Grüne und FDP. Und zumindest in Brandenburg hat auch die CDU ihren Schlag bekommen, 12,1% und damit mehr als 1% weniger als das Bündnis Sarah Wagenknecht. Das Wichtigste an der Demokratie sind nicht die Wahlen selbst. Wahlen gibt es auch in Staaten, die weit von einer Demokratie entfernt sind. Das Wichtigste ist die Möglichkeit des Abwählens. Nur eine Demokratie, bei der die Regierenden von den Wählern per Wahlzettel abgewählt werden können, ist eine wirkliche Demokratie. Das mag manchmal unerfreulich sein, vor allem für die Regierenden. Und da mögen auch plötzlich ganz unerfreuliche Parteien an die Macht kommen. Aber so ist das nun mal in einer Demokratie der schlechtesten Staatsform außer allen anderen, wie Winston Churchill immer so richtig gesagt hat. Wenn die CDU Bündnisse mit den Linken oder weiter mit den Grünen macht, darf sie sich nicht wundern, wenn immer weniger für die Christdemokraten stimmen, siehe Brandenburg. Wer eine CDU-Regierung will und dann mit den Linken oder den Grünen im Regierungsbett aufzuwachen droht, stimmt vorsichtshalber anders oder er geht gar nicht zur Wahl. Eine Partei, die ihre Grundsätze über Bord wirft, um an die Macht zu kommen, darf sich nicht wundern, wenn ihr die Wähler abhanden kommen. Das beste Rezept, Stimmen zu gewinnen, ist eine ordentliche, realitätsbezogene Politik, jenseits irrationaler Träumereien oder apokalyptischer Untergangsszenarien. Es ist die Wirklichkeit, mit der Politiker umgehen müssen, und die beginnt vor der Haustür. Soweit die Meinung von Welt-Herausgeber Stefan Aust. Dankeschön nach Hamburg.